Rezitation 4 Gita Arati. Ruhm dir, Bhagavad Gita, Om, ruhm dir, Bhagavad Gita, die du im Lotusherz von Hari, des Herrn, spielst, der wunderschön und immer rein ist. Om, ruhm dir, Bhagavad Gita. Zweitens. Erleuchterin aller Geheimnisse des Handelns, Entfernerin aller Anhaftungen an Wünsche, Erhellerin des intuitiven Wissens, du bist das Wissen von Brahman selbst. Om, ruhm dir, Bhagavad Gita. Drittens. Geberin von standhafter höchster Andacht, immer rein, Entfernerin aller Hindernisse, Schenkerin der Geheimnisse der höchsten Hingabe und Verleiherin aller Arten von Glückseligkeit. Om, ruhm dir, Bhagavad Gita. Viertens. Beseitigerin aller Vorlieben und Abneigungen, Geberin von dauerhafter Glückseligkeit und Wonne, Vertreiberin jeglicher Angst vor Geburt und Tod, du, die du uns hilfst, den Ozean des Samsara zu überqueren, Schenkerin der höchsten Wonne, Om, ruhm dir, Bhagavad Gita. Fünftens. Vernichterin aller Arten dämonischer Gedanken, Vertreiberin der Finsternis, Geberin göttlicher Eigenschaften und göttlicher Vision, die Geliebte von Hari, dem Herrn, an der er sich erfreut. Om, ruhm dir, Bhagavad Gita. Sechstens. Verleiherin von Gleichmut und entsagender Gesinnung, du bist eben die Worte, die aus dem Mund von Hari, dem Herrn, kamen. Sammlung aller Schriften, Königin aller Veden. Om, ruhm dir, Bhagavad Gita. Siebtens. Du, die du den Nektar des Mitgefühls auf uns herabregnen lässt. O Mutter, bitte segne uns, bitte gib uns reine Liebe und Standhaftigkeit zu Füßen von Hari, dem Herrn. O bitte, mache uns dein. Om, ruhm dir, Bhagavad Gita. Achtens. Ruhm dir, Bhagavad Gita. Om, ruhm dir, Bhagavad Gita, die du im Lotusherz von Hari, dem Herrn, spielst, der wunderschön und immer rein ist. Om, ruhm dir, Bhagavad Gita.